Geschichten aus dem Pauliandergarten Und, was darf es bei Ihnen sein? Guten Tag, ich hätte gern so ein großes Bier und einen schönen Bräuler mit Beilachen Was wollt Sie? So ein großes Bier und einen schönen Bräuler mit Beilachen So, Freunde, jetzt lernst du erst einmal Deutsch und dann kommst du wieder Und besser Pauliander